Danke. Kiwi meint, du kannst gut schreiben. Ja, ich schreib hin und wieder. Wir wollen auch eigene Songs singen, wie auf der Hütte, weißt du? Und ich hab angefangen, einen Text zu schreiben, aber der ist noch ein bisschen peinlich. Nicht lachen, ja? Vor lauter Angst, mich lächerlich zu machen, steh ich lieber schweigend da. Bloß keinen Grund geben, über mich zu lachen. Am besten, keiner nimmt mich wahr, nur Fische bleiben ewig stumm. Wieso stelle ich mich so dumm? Küss ihn, küss ihn, küss ihn. Küss ihn, los. Wenn dir noch was einfällt. Küss ihn. Also zum Text. Klar. Küss ihn, los. Küss ihn, küss ihn, küss ihn, küss ihn, küssen, küssen. Los. Jetzt. Küss ihn endlich. Jetzt. Küssen. Los, sofort. Küss ihn. Ich muss mal aufs Klo. Ich muss mal aufs Klo. Entschuldigung. Tschü. ännu. Sir.